So, wir sind in Spanien gleich, Ende Aprils. Mal Klappe! Wo muss es los? Malspruch des Urlaubs! Sonne, Sand und Meer! Aaron, willst du hier Motocross Weltmeister werden? Nee! Hobby, Amateur, alte Herren! Das war geil, du warst richtig schön nass gespritzt! Ich hab's gesehen! Ich hab gedacht, den kämpf ich mir! Oh! Da... Ich hab's gesehen! Das sind zwei, drei, zwei, drei! Ich glaube, wir sind hier ohne eine andere Unternehmensung. Genau! Hallo, wie geht's? Ich bleibe so schwer, ich gehe kaputt in den Reihen. Irgendwie mir den Tag aus und Tag an, ein bisschen Spaß muss sein. Von am Vorderrad in die Speiche genommen. So als Allrad, weißt du? Cool, he? Kommt keiner mehr, gell? Okay. Oh, süßes, ey. Das Schwache ist. Und nach dem Schuss und ein paar Scheinen, da hat sich's geschnallt. Das Kind muss weg, weil niemand weiß, wer der Vorder ist. Und umso darum werden ihm gerade jetzt ein bisschen... Krall! Krall! Aaaaaaay, scheiße! Krall! Krall! Oh man! Schön interessant, ne? So, jetzt gucken wir in den Rumpf. Da oben liegt sogar noch das Triebwerk. Oh, we're on my way. Oh, we're on my way. Oh. Oh, we're on my way. Seite. Bei mir ist es so, dass wir jetzt hier nachs Lokal gehen, mal kommen Sie hier so hin. Guten Tag Jungs! Bonjour, Stefan! Geht euch schon gut? Habt ihr genug zu trinken? Es ist kaum noch steigerungsfähig, aber wir geben uns trotzdem Mühe. Oh! Hihiiiii! Mexico! Saut un soleil qui chante, iiii! Le temps pari trop court, Faut goûter au bonheur de chaque jour. Mexico! Mexico, Mexico Mexico, Mexico, Mexico Oh yeah Oh yeah Oh yeah Oh yeah Oh yeah Los, bitte mal in die Tasche Hey Yes Stefan So hat's er gestern Abend acht gekriechen Wie jetzt die Eier gedreht ist Ha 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 Es gibt Kochkloppen, die werden niemals leer Wir sind auf dem Kreuz Wir sind hier Und wir sind hier Wir sind auf dem Weg Aber nun Wir sind hier Wir sind hier Und wir sind hier Ich bin so schön, ich bin so schön, ich bin so schön Und auch so toll, ich bin der Arzt Lautbild im Salary, sowas braucht er Antoni Quartatio und auch kein Schnee, Aquabissi, Quaifein Was hast du dir anders gemacht? Kein bisschen, kein drauf Du hast alles richtig gemacht Ich bin langsam fertig mit Pinklitter, brüllt mir die einer von der Seite an hier Hey du Bauer du, ich hab Abitur Ich hab gelernt, dass man sich nach dem Pinklitter die Finger wäscht und so Hab ich gemeint, ach jo, ich bin Hauptschüler, ich komm aus der Wöhne Aber ich hab gelernt, wie Mosaik, um sich die Finger nass zu machen Das sind Leute Ich mach mich an, sie frauen sich Ich bin im Marti Eva Hallo Hallo Ich bin im Marti Eva Danke Aber ich sage, ich sage jetzt. Untertitelung des ZDF für funk, 2017